ja was geht leute meine weitere reaktion pepo hood live von innen wd kenne ich nicht aber abonniere ich schon mal auf irgendeiner basis auch schon mal da lassen natürlich hätte mir nicht gefallen sollte mache ich natürlich nicht das like aber ich denke mal es gefällt mir deswegen gehen wir am besten mal rein das video von anfang an bis zum ende aber mich sehr freuen ohne viel zu reden wir gehen rein viel spaß hey das intro ist fast wie meins warte wir gehen gut auf meinen kanal erzähl euch mal mein intro nur andere flamme und hat ein anderes logo fast gleich aber gefällt mir in der letzten nacht wurde die polizei durch eine besorgte ältere älteren mit bürger alarmiert standard in der hood heißt ja auch hood live der grund für den anruf bei den war dieser ich pack ab in nem park das ist tot live bin aktiv in der nacht das ist tot live in seltenburg komusikale statut auf alle fälle finde ich nice bisschen musikalisch auch nicht schlecht sie wie es jagen mein arsch das ist tot live ich pack ab in nem park hey das sieht er nämlich voll an das andere da warte eh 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 at a night gonna be a good night at a night gonna be a good good night warte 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 wie hieß das der mit getter oder getter gut live live ich glaub so heißt das ich weiß nicht mehr was da ist ich weiß nicht wake da gibt es einen lied die sind oy実 heißt a good life and the night gonna be a good good night waaa wenn ihr das wisst wann was ich meine, schreibt. in die kommentare rieb mich vor einem anderen song der.. das Goodbye Also der Hook kommt mir sehr bekannt vor, bin ich dir ehrlich Bruder, die hast du irgendwo dich davon inspirieren lassen, die sagten, du hast es trotzdem nicht geklaut, aber du hast dich sehr gerade inspirieren lassen. Das erinnert mich an einen Song, ich weiß nicht wie der heißt. Das heißt, in a good life, at a night gonna be a good, good night, yeah, kurzer Voicecrack, aber das hat auch Hashtag sich irgendwo inspirieren lassen, das glaub mir sehr bekannt war, aber ansonsten bis jetzt gewählt mirs. Ich hab Brüder in Habs, ich hab Brüder im Club, steh auf, heb mein Glas und verschütter einen Schluck, diese Nacht, nein, vergess dich nie wieder, hacke dich, bestell 3x3 Liter, die... Ey, diese Hoodlife, wem wir jetzt was erzählen, Bruder. So, no front, Bruder, ich bin selber auch, ich kann mir das schlecht sehen, hinter mir auch Blockho... Ey, sieht man nicht so gut aus. Selber auch hier im Hochhaus-Sumpf aufgewachsen und erwachsen, bin immer noch hier, in dem Hoodlife hier, deswegen, ich kenn das genau, das ist immer gleich. Geil, feier ich, der Song ist echt geil, ruhig, zum Chillen, ist ein cooler Song, kann man auf alle Fälle im Auto auf der Autoschleife anhören. Sorry, wird verschlucht, aber ein geiler Song, feier, find ich gut. Ich renn vor Zivilbeamten, im Trikot der Niederlande, aus den Niederlanden... Im Trikot von Italien, Versace, eh, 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 eh. Ich würde gerne mal einen Trikot anziehen, aber ich habe überhaupt gedacht, komm, das Trikot finde ich nice, habe ich einen Niederlande gekauft, mit Versace Italien Trikot. Das war auch nur mit Unikat, glaube ich, gibt es gar nicht im Original, aber finde ich nice, deswegen habe ich es angezogen. Deswegen, das Trikot ist schon nice, oder Leute? Wenn ihr es so seht, Versace Italien, immer was anderes. Weiter geht's. Die Jungen, die nie was hatten, wurden ein paar Lieferate. Mein Kopf, erdreht sich, ach hier, ich sehe nix, außer viele bunte Lichter, Karussell in meinem Kopf. Mein Kopf, erdreht sich. Standard Nike und TN oder VM, aber voll oft im Blog, bei uns sind wir so im Blog, so. Voll viele haben Joggyanzug und Nike TNs, Hi-Fi-Schnack, sondern selber bei uns Standard. Ach hier, ich sehe nix, außer viele bunte Lichter, Karussell in meinem Kopf. Ich pack ab in nem Park, das ist Hot Life, bin aktiv in der Nacht, das ist Hot, Hot Life, yeah. Uhuhu, bin aktiv in der Nacht, das ist Hot Life, verticke das Gras in der Nacht, das ist Hot, Hot Life, yeah. Fahre wieder nachts durch die Stadt, werde wieder von TV-Beamten angehalten, wir sagen dir, warum bist du denn so schnell gefahren, gefahren. Und ich sag, uhuhu, ich muss ganz schnell weg, das ist Hot Life, ich muss ganz schnell weg, das ist Hot, Hot Life, yeah. Geil. Ach, das ist Hot Life, sie wie's jagen mein Arsch, das ist Hot, Hot Life. Der Junge im Anzug von Deutschland liefert dir Arbea, du kleinst den Joint am Leben. Mein Film, was erleben wir heut Nacht, scheiß mal auf Fluss, was fehlt es, die Freundschaft. True Wörter, true, das wollte ich hören, das wollte ich hören, Digga, genau so ist es. Digga, Geld kommt und geht, aber was bleibt denn die Freunde und die Familie? Das bleibt, an der Stelle grüße ich alle meine Jungs, 7, 6er Karlsruhe und alle meine ganz engen Jungs, grüße ich euch auch. Jan, Davide, Andrea, Armin, Jan, Abdullah, Armin, Digga, ich hab immer Angst, ich hab so eine krasse Freundesgruppe und ich hab immer Parallel, ich immer vergesse. Zechariah, Jan, Davide, Anton, Andrea, Armin, Davide, Carmelo, Abdullah, Ali. So, ich hab mal auf alle Fälle im Großteil. Und die, wo ich vergessen hab, nicht vergessen hab. Ihr wisst alle, ich meine euch alle. Ihr wisst alle, was ich euch meine, aber wenn ich alle jetzt aufzähle, nicht, dass es nicht wert wäre, alle aufzuzählen, aber mein Kopf ist gerade woanders, ich werde alles vergessen. Ich werde E-U-Safe jemanden vergessen, deswegen am besten, weil ich wollte eigentlich gar niemanden erwähnen, aber ich hab euch trotzdem erwähnt, es wird euch geehrt. Und grüße ich euch auf der Future of Records, euch hab ich auch nicht vergessen. Mein Bro macht Kelly klein, Double Cup will Henny rein, Session bis es hell wird, nein, es könnte niemals besser sein. Fahr mit Mofa durch mein Jungle, Bro Push Taste, weil Bro braucht Patte, ich bin immer noch auf Straße, ruf mich an und ich verpacke. Bin immer noch hier. Ich bin immer noch hier. Mit drei Flaschen Jacky und einem Bier. Na Spaß. Astagfirullah. Ich weiß nicht, wo ihr warst. Ja, ich bin immer noch hier und füll mit Brüdern mein Glas. Mein Kopf verdreht sich. Ach, mein Kopf verdreht sich. Ich bin immer noch hier und füll mit der Nacht dabei. Das ist tot leif. Das ist tot leif. Der Song ist geil. Definitiv. Das habe ich schon gegeben, Leute. Das war's. Und ja Leute, wir sehen uns. Bis zum nächsten Mal. Peace. Bis zum nächsten Mal.